Hey, welkom zum Programm WajchWiesa. Wir freuen uns, dass du von der die Fernnummer hast oder am Computer, wo immer du uns schickst und einfach das Programm WajchWiesa anchecken ist. Und wir haben Oder Harsje am Radio. Oder Harsje am Radio. Wir haben wat sehr gehört von der für die und war wat niet wat we te leren willen. Sie glende, über wat reden wir? Nou, eerst mal welkom zu onze gast. Dankzij. Wir freuen Henry und Tina Redekopp. Jo, von... Nu zijn in Alberta, nee? Wir sind in Vauxhall, Alberta. Ja, Okay. sehr fan. So, wir freuen uns, dass Sie gerade zu dem Thema gesagt haben. Sie haben auch ein Programm, das nennt sich Mein Haus, nicht so? Bestimmt. Ja, so dort der wir auch wirklich mal nachchecken auf YouTube, sehr interessant. Aber unsere Frage von da ist, wenn Menschen sich schäden lassen, in euer Paar sich schäden lassen, weil dann ist auch sehr viel passiert. Ist das erlaubt? Sagt die Bibel Situationen oder Ausnahmen oder wann das erlaubt ist? Und wann das passiert ist, das Gottes Gnade diese Menschen auch erreichen, können sie unter seine Gnade auch kommen, oder wo steht das damit? Und da wird uns das vielleicht sehr interessieren, was die Bibel darüber sagt. Ich glaube, es sind ein paar Dinge, die wir müssen verstehen, wenn wir denken an den Thema von Ehebruch, von Scheidung und so weiter. Ich glaube, das Nötigste ist, dass wir von einem guten Grund anfangen, ist, was ist die Verbindung zwischen Mann und Frau? Einige Menschen gut lernen und sagen, das ist ein Verständnis, was wir haben, dass wir gehen hier lernen, solange es aus der Schein ist, sind wir gut. Oder solange wir sind, leben jetzt aus der Schein, dann sind wir zufrieden. Aber die Frage ist, was sagt die Bibel von was das ist? In der Bibel nennt das einfach ein Bund. Und wenn wir denken an, was ein Bund ist, ich denke viel an 1. Mose Kapitel 12 und 15 und 17, wo Gott mit Moses mit Abraham einen Bund machen hat. Und Abraham, der hat wirklich nicht viel zu sagen über den Bund. Gott sieht, das wird es. Und er macht den Bund fertig. Und das soll dann so sein, was die tut, solange das Leben wird, als der jährlich. Und so, anders gesagt, wenn wir im befriedeten Leben dann kicken tun, viele Menschen, die nehmen das so an, als die kann das sehr leicht ich nehmen. Zum Beispiel, ich habe hier so ein Papierchen, das sind, was ich kann irgendwo anbacken. Zum Beispiel, ich backe das hier an. Wenn ich das hier erst gebrückt habe, dann backe ich das so an, dann backe ich das hier an. Und das backt alle Wege nicht so. Und das dort dann viele Menschen gehen in befriedet Leben lernen. Und so der Grund, der ist da nicht gut, aber das Gott hat gemerkt, dass erst alle sie dachten, das soll Typ gebunden sein, so ein Lehm, was nicht rein aufzumerken. Also ich habe hier so ein Quark, nein, ihr ein Quark? Ja. So, und so, wenn die aufmerken, sicher rettet zwei. Dass der nicht bloß rein von einer steht, losmerken, dann kostet frisch Brücken, das ist zwei. Das ist dann verbrucht. Und wenn wir denken an befriedet Leben, das, was Gott dort auch gemerkt hat. Das soll einfach regeln, solange wir leben. Dat is een saai ernste ding. Sehr ernst, denke ich, ja. Aber dann, die Frage ist dann noch, hast du dann eine Erlaubnis zum Scheiden? Ja. Und das ist eine Frage, die du auch von jeher angewasst hast. Moses klarte mit, Jesus, der kriegt die Frage selbst von den Pharisäern in Matthäus Kapitel 19, Vers 9. In den 19. Kapitel, ersten Fall, die Frage an die Pharisäer, die Schriftgelehrten, die Frau an Jesus erst erlaubt, dass ein Mann sich scheiden kann von seiner Frau. Weil die kommt davon her, dass Moses hat gesagt, dass die können einen Scheidungsbrief geben. Wenn ein Mann dann irgendwie mit seiner Frau, vielleicht hat sie die riesen Schobeln ein bisschen verbrannt oder was immer, dann wir haben dort einen Öl, dann können er rückstecken, ja? Und die Pharisäer, die haben dann einfach eine Frage, die Schriftgelehrten, kann man für irgendeine Ursache, das wird die Frau. Da wird nicht die Frau, kann man seine Frau scheiden, aber kann er für irgendeine Ursache.
En Jezus had een antwoord in de ene vers. Hij zei, ik zei u, wer sich von seiner Früh scheiden wird, wenn sie am nicht erst antruhe warst. En eine andere Früh, dann brach er die Ehe. So du erst dort port, wenn du nicht erst antruhe warst. So Jesus merkte der op, dat wenn du een antruhe Partner erst, dat wenn du eine Erlaubnis erst für Scheidung. Aber wann die, das ist ein sehr interessanter Punkt, was du sagst, wann du dann schätzt, wie Gott das gemeint hat vom Anfang. Da hat er aber so gemeint, nicht? Der hat nicht so gemeint, dass der Partner antrü wird, sondern der hat so gedacht, dass das erst allein aus dem Leben, nicht? Ja, so ist Gott, ist Jesus das zu sagen, denn dann, das ist sehr interessant, einmal weil ich das lesen, da, darf nicht viel Richtung streben. Hij sagt, wenn die wollen weten, wordt het erst en am Anfang weer het staat. Ein Mann, eine Frau. Dat is God zijn bastard. Dat is God zijn bastard, ja. En wie niet de Judei nagebuut, dat die ging te tussen. Terug komt dat kleine papiertje wat die het aan te baken. Irgendwo. Dat is niet wat God het wil, dat we hier van een naar andere hupsen doen. Hij had het gemerkt dat ein Mann, eine Frau. En eerst Mose kapitel 2, Vers 25 sagt, die zwei, die waren ein Fleisch. So, wann dort von eingereden wird, dass der niemals bloß glatt, dass der niemals eine klare Schnatte verrät, dat braakt, dat ja weiter. Dat dat niet moet bloos de familie, wat er met verbonden is. Ik weet, we hebben in onze familie, das Bruder, wat uiteen zijn, geschat met früh ist. Und dort so weit. Und für die Geschwister, für die Eltern und weiter. So, noch einmal war wieder. Go ahead. Das ist das Bund, was du gemerkt wie, ja. Das ist der Quart dann. Das ist nu 2 Reden. Ja. En dat brengt al deze video eens, riet dat bij, nee? Man wat operet en 2 Reden. En ik laat het zo even een Beispiel, waar du dat erklären is met dem Quart. Het wie dat nu zo 2 Reden. Ja, de Wirklichkeit ist, dass Gott hat uns gemerkt, dass wir bedürftig sind einer am anderen. Mann und Frau, wir sind bedürftig am anderen Menschen. Aber besonders in der befriedeten Leben, wir sind sehr bedürftig am Mann und Frau. Und wenn dort erst 2 ist, dann ist eine Not, wo diese nicht, dass nicht von das zu fallen geht. Das wir ungefähr im Jahr 2003, dann der Focus on the Family, der eine Untersuchung zu Menschen reden, wo die Scheit wir mit ihren Ehepartner und haben sich das für ihn gesagt. Und sein Buch kommt das wieder in ihr Leben. Und von ihnen werden 7%, also 7 uit 100, die sagen, dass wir verbessert ein bisschen. Aber 93 uit 100 sagen, wir besser aufgewachsen, wenn die Leiber haben gemerkt. Wenn die Leiber wären durchgeblieben, wo sie erst wären. Stimmt. Da wird sein Bete gewahrt für sein. Und das ist, was die Bibel sagt. Die Bibel sagt, dass wir sind als Vertreter von der Versöhnungsbotschaft. So. Besonders wir als Christen, wenn wir dort kann der Welt beweisen, dass wir das verstehen, Versöhnung zu führen. Besonders in einem befriedeten Leben. Und das ist ein großes Teken für die Welt. Das ist mein interessanter Gedanke, dass du sagst, wir sind die Vertreter für die Versöhnungsbotschaft. Und wo fängt ihr das erste an? Das ist eben in uns befriedet Leben, ja? Das ist, was du sagst. Das ist das höchste Verhältnis oder höchste Gemeinschaft, was wir in dieser Welt können erfahren. Ja, aber auch der letzte Test. Wenn es denn sich das so auf die Probe stellen manchmal, wenn es hier und das kann bloß sehr, sehr schön gehen und das kann auch sehr, sehr schlecht gehen. Wir haben ja nicht sehr viel Zeit über Karten wandern nu. Also das ist wie hier, ja, das heißt, dass wir nicht Gottes Plan, dass sie scheiden sollen. Und Jesus sagt bitte, dass der andere die Ehe bricht. Ja. So, nu waren wir
aber denke, wir leben in einer Welt, wo viele Ehes als wir sind. So, diese Menschen, die haben auch ein Bedürfnis. Das sind vielleicht auch Kinder Gottes, sind bloß auf diesem Gebiet schwach gewesen. So, wo können wir die wieder helfen? Oder wo gehen wir nu, wenn wir die begleiten, wieder an mit die? Ich lese ein paar Dinge, was ich mal denken. In Matthäus Kapitel 19, den ganzen Aufschnitt über Jesus, die Pharisäer, Schriftslehrer vertalen, die frühen an, erst erlaubt oder nicht. Jesus verstreicht nicht, was passiert. Er heeft anerkennung dat het passieren dat. Hij zegt dus een oorzaak voor. Hij zegt, jullie horten zijn verhoord. Dat is de oorzaak. Dat is niemand gaat zijn wel. Aber het passiert. En de ding is dat Jezus geeft ons den Beispiel van wie we leven zullen, wie we met mensen handelen zullen, omgaan zullen. En al deze mensen, wo hij met arbeiden deed, die weer alles twee bereidende mensen. En aantal van die stellingen voor, die zijn in Ehescheedunk gegaan, die zijn de scheidung gegaan. En haben sich vielleicht als frisch befreit. Und in derselben Zeit, Jesus weiß live. Und ich glaube, wenn wir Jesus in die Stoppe nur gehen, haben wir gesagt, wieder dasselbe. Wo wir müssen vorsichtig sein, ist, dass wir nicht bloß kann die Ruhe geben, auch wenn der Bruch was ist, dann scheitern bloß. Ich glaube, wir müssen daran denken, wir sind Vertreter von der Versöhnungsbotschaft. Dort ist immer Gott sein Willen. Ja. Wir müssen darauf arbeiten, dass wir Leute versöhnen tun. Aber wenn das passiert ist, wenn du eine Scheidung ist, als Kinder Gottes, wir sind die Träger von der Botschaft, dann haben wir eine Ursache, wir dann live bewiesen. Wenn ich kann, würde ich gleich ein paar Verse lesen. Ja. Und das ist hier so korrekt in 2. Korinther Kapitel 5. Ich will lesen Vers 18 durch 20, das sagt hier, das kennt alle von Gott, der uns durch Christus mit sich selbst versöhnt hat. So du kennt die Versöhnung ihr schon. Christus hat sich mit uns versöhnt. Er hat uns die Abgabe gegeben, Menschen von Gott in Angebot anzureden, mit ihm versöhnt zu werden. Dort ist Gott wie in Christus und er versöhnt die Welt mit sich selbst. Er vergibt die Menschen ihre Sünden und hält an die nicht mehr fair. Er hat uns die Botschaft von der Versöhnung anzutreten. So, dat wat Jezus zei, die boodschap hat für uns nicht untertreten. Nu ga ik mal in den 20. Vers. Deswegen sind wir, nu Christus sind die Vertreter von dieser Botschaft, dass von Gott selbst durch uns anreden wird. So, ein anderer Weg gesagt, als Christen sind wir nu der Müll für Gott manche Menschen. Wir sind nu die Botschaft, dass von Gott durch uns die Menschen will wissen, wer er ist. So, wenn wir Menschen gewähren für das Evangelium, dann müssen wir das anerkennen, wenn die Sinn getan haben, du hast genug. Wir müssen nicht eine Ferien für die Sinn. Aber du hast genug. Der Kreis ist der Sinn, was ich getan habe. Jesus sagt, die Bibel sagt, dass keine Sinn kann im Himmel nehmen. Das ist für Gott über clean. Und ich sind schuldig von Sinn. Und Jesus starb für die alle. Und wir haben nu nicht eine Fähigkeit, bloß wenn wir in Genot leben, dass wir nicht mehr fliegen und singen. Und Charakter ist, wir können nicht eine Freiheit geben zum in Sinne leben, aber du hast Genot. Und wir machen die Botschaft sein von der Genot. Wow. Dat is een grote boodschap en dat is voor ons alle doen, niet? En dat zij uitmaken, veel danken voor die uitmakende wereld. Dat we dit wiedergeven. Dit is een live en dat we dit einfach voor God reden hier, niet? Ja. Ook voor die mensen wat het hier. Ja. Blijft mutig dran. Du hast genoeg. En die wil we wiedergeven. Ja. Dankeschön, Henry en Tina. Dankeschön, dat jullie erbij waren. En dankeschön ook dat jullie erbij waren. Dan beim nächsten Mal beim Programm WajchWiesa. Bis nächstes Mal.